Ein batteriebetriebenes, kompaktes Akustiksensorsystem erkennt FPV-Drohnen, bevor sie zuschlagen. Das Warnsignal erscheint im Helmvisier jedes ukrainischen Soldaten. Drohne in Deckung. Erkennt das am Körper des ukrainischen Soldaten getragene AVOSense-System akustisch eine anfliegende FPV-Killerdrohne, sendet es automatisch die GPS-Koordinaten des Soldaten an die zentrale Drohnenleitstelle. Von dort starten Abfangdrohnen. AFD 27, Zielkoordinaten empfangen. Entfernung 1,8 Kilometer. Bestätigt. Radar sucht. Kontakt. 2 FPV-Targets voraus. Feuer frei.